eigentlich ganz süß. Okay, die mag uns noch nicht. Ja. Alter, das finde ich so süß. Hinterher! Und schnell! Gegen ja und schon wieder. Ja, komm. $2,000 years later. Weg. Oh nein! Einer ist noch übrig. Heiliger Vater, nimm mich zu dir, Amen. Nur her.
Jetzt nicht. Bleib immer in der Zeit. Wählen XD. Sorry. Also, ich denke, das ist alles gleich.